Zum Schluss noch ein Gedicht von meinem Cousin, einst Zimmer genannt, Heino. Der war viel jünger Ferien, ob dieser Pond, Sankt Maria, und da hat er also seine Beobachtungen gemacht. Ein Aaleschiffmann, bei dem Aaleschiffmann hann am Haus, ob der See zur Musselrohs. Da hängt um Gierbelbundgestrach ein Steierrad und ein Buglied nach. Von seinem letzten Schiff der Fahnemast, der wunderbar dort nirgendpasst, als beflaggt mit schönen Bänder und Wimpeln und Fundeln aus vielen Ländern. Am Fenster steht ein Seelboot, was hier selber gebaut hat. Und jeder, der wo die Mussel befiert, hat gleich gemerkt und auch gespielt, lau an dem Haus Wundäden dran, die nicht vom Wasser losse kann. Sein Gedanken drinnen hin immer näß weg, hann an den Haspel, Haus, obet Deck. E pur Holzklumpen aus Niederland, die hängen unter Selberwand. Da wursen am Sommer Blumen dran, die Gieste frie am Morgen dann. Den Aschufleß sich Seel umspläßen, wenn sich anderen aus der Bäder reßen. An seiner Werkstatt an dem Haus, da sehtet wie um Frachtschiff aus. Kennt mal das Schiff, was hier gut kennt, da passt mal ob, wie denn da rennt. Und hann an seinem Fenster raus, knipst hin ein Liedchen und und aus. Da rieft man durch die Hände sich zu, wie geht es echt da weiner so. Wenn sich das Schiff dann los verzieht, da seht hin alt aus und auch mit. Mäst geht hin dann zu den Nachen hin, die vier gleich unter Mussel stehen. O los, dat wat de Welle sohn, die händ mit seinem Bötchen dran. He schmäst schon mal der Angel ran, doch komm dit mal ein Fisch gefang. Der merkt net, wenn de Stippschi geht, wel hin immer nach um Steier steht.